Cleo, Katalog Nr. 39. Diese Freemax-Tochter aus 15 Generationen very good and excellent bewerteten Kühen vereint einen RZG von 156 und einen RZE von 126. Cleo, Lut Nr. 39. This Freemax-Tochter aus 15 Generationen von XLN und VG-Classified Cows combines einen RZG von 156 und einen RZE von 126. On top of that, she has einen PFT von 4,302. Untertitelung des ZDF für funk, 2017